السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيخ يعقوب علي صاحب इरफानी Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani Radhiyallahu anhu beschreibt die Biografie des verheißenen Messias والسلام, und berichtet, dass in seinem Leben eine weitere Ausprägung der Freigebigkeit und Großzügigkeit aufleuchtete, die den Charakter von Fürsprache und Empfehlung trug. Manchmal kam ein Bittsteller zu ihm, dessen Anliegen er nicht selbst erfüllen konnte, da es in der Hand von anderen lag. In einer solchen Situation sah er es als bindend für sich an, sich zum Nutzen dieses Menschen bei Leuten einzusetzen, die er für seine eigenen persönlichen Bedürfnisse niemals um etwas bat. Das heißt, er ließ für andere Leute von jemand anderem etwas erledigen, aber er ließ nie seine eigene Arbeit von dieser Person erledigen. Er schreibt, dies ist eine solch gütige und aufrichtige Eigenschaft, wie man sie auf der Welt nur sehr selten findet. Dann schreibt er unter Erwähnung von Mirza Imamuddin, es ist kein Geheimnis, dass Mirza Imamuddin Sahib ein erbitterter Feind der Jamaat war und Feindschaft gegen die Familie des verheißenen Messias ﷺ hegte. Aber der verheißene Messias ﷺ ignorierte diese Feindschaft in weltlichen Angelegenheiten stets. Was die Religion betraf, so verhielt es sich anders, denn dort duldete er keine Feindschaft, aber in weltlichen Dingen kümmerte er sich nie darum. Das bedeutet, dass er in der guten Behandlung seiner Person niemals einen Unterschied machte. Mirza Imamuddin nahm oftmals finanzielle Hilfe vom verheißenen Messias ﷺ an, blieb aber trotz dieser Gefälligkeiten in seiner Opposition verhärtet und war auf diese Weise ein erbitterter Feind. Einmal wollte er ein Pferd verkaufen und hielt es für die beste Gelegenheit, dieses Pferd nach Jammu zu bringen und es durch Hazrat Hakim Nuruddin, anhu, den ersten Kalifen, vorzustellen, damit er einen ansehnlichen Betrag dafür bekäme. Es bestand dort eine Bekanntschaft des ersten Kalifen mit den Rajas und Maharajas, weshalb sie es vielleicht kaufen würden. Mit diesem Plan vor Augen bat Mirza Nizamuddin den verheißenen Messias ﷺ selbst darum, ein Empfehlungsschreiben an Hazrat Hakimul Ummat, Hakim Nuruddin, zu verfassen. Er wies diese Bitte nicht ab und gab ihm ohne Zögern ein Empfehlungsschreiben an Hazrat Maulvi Sahib mit. Dann führt er aus, wie der Brief lautete, und schreibt anschließend: Es ist eine offensichtliche Tatsache, dass die Feindschaft und Anfeindung von Hazrat Imamuddin Sahib kein Geheimnis war. Aber als es darum ging, Gutes zu tun und Güte zu erweisen, kam dem verheißenen Messias ﷺ diese Feindschaft niemals in den Sinn, und er zögerte nie, ihm einen Nutzen zukommen zu lassen. Der Brief, den der verheißene Messias ﷺ an Hazrat Maulvi Nuruddin schrieb, lautete:
Nach dem Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Nahmadu wa nusalli ala Rasulil Karim. Mein geehrter, gütiger Bruder, Maulvi Hakim Nuruddin Sahib, möge Allah ihn behüten, Friede sei mit ihnen und die Barmherzigkeit Allahs und seine Segnungen. Der Zweck des Schreibens dieses Briefes ist es, Ihnen eine Mühe zu bereiten. Ich hoffe, dass Sie Ihre Aufmerksamkeit und Bemühungen nicht zurückhalten werden. Das heißt, er hat ihn sehr eindringlich gebeten. Und zwar geht es darum, dass Mirza Imamuddin Sahib, der mein Cousin ist, ein sehr wertvolles Pferd besitzt, das ein gutes Tempo hat und für Könige und Adlige als Reittier geeignet ist. Nun möchte er es verkaufen. Da das einfache Volk solch teuren Pferde nicht kaufen kann und die Adligen selbst nach solchen Dingen suchen, bitte ich Sie, diesbezüglich bei dem Herrscher von Jammu oder einem seiner Brüder vorzusprechen und sich darum zu bemühen, dass Sie dieses Pferd zu einem angemessenen Preis kaufen. Wenn Ihre Kaufabsicht feststeht, soll das Pferd zu Ihnen geschickt werden. Bitte informieren Sie uns unbedingt nach ernsthaften Bemühungen. Wassalam, demütigst, Mirza Ghulam Ahmad. Dies ist eine Begebenheit aus dem Jahr 1888. Zu dieser Zeit bestand zwar bereits die Feindschaft von Mirza Imamuddin, aber der verheißene Messias hatte noch keinen Anspruch erhoben. Jedenfalls half er auf diese Weise selbst seinen feindlichen gesinnten Cousin. Hazrat Sheikh Muhammad Nasib Sahib anhu berichtet: Ich lebte einmal zur Miete im Haus von Zimmerleuten, das sich direkt neben dem Haus des Dorfvorstehers Mirza Nizamuddin Sahib befand. Aus irgendeinem Grund fing die Vermieterin einen unberechtigten Streit mit mir an und forderte mich auf, das Haus zu räumen. Ich entgegnete, dass wir ein unterschriebenes Stempelpapier und einen Vertrag hätten, ich die ausstehende Miete bezahle und das Haus nicht räumen werde. Sie suchte in dieser Angelegenheit die Hilfe von Mirza Nizamuddin und er ließ mich immer wieder über einen Wächter namens Khairuddin Sahib rufen. Manchmal ging ich hin, manchmal nicht. Wie dem auch sei, sie wollten mich einschüchtern, dass Unruhe entstehen könnte, damit ich das Haus räume, und ich weigerte mich. Daraufhin suchte Mirza Sahib die Unterstützung von Sheikh Yaqub Ali Sahib. Mirza Nizamuddin sprach Sheikh Yaqub Ali Sahib an. Sheikh Sahib riet mir, es ist besser, das Haus zu räumen. In jenen Tagen wurde in meinem Haus ein Mädchen geboren und es war schwierig, umzuziehen. Ich erwähnte dies gegenüber Hazrat Maulvi Nuruddin Sahib. Maulvi Sahib wurde zornig auf Sheikh Yaqub Ali Sahib und schrieb ihm, besorgen Sie ihm erst ein neues Haus, bevor Sie ihn räumen lassen. Aufgrund des Unmuts von Maulvi Sahib schwieg Sheikh Sahib gänzlich und Mirza Sahib, Mirza Nizamuddin, setzte seine Forderungen fort. Schließlich, so erzählt er, schrieb ich eines Tages dem verheißenen Messias den gesamten Sachverhalt. Er war sehr betrübt und sagte, es hat mich sehr geschmerzt, dies zu lesen. Wenn ich ein leeres Haus zur Verfügung hätte, hätte ich es Ihnen sofort gegeben. Ich werde in Zukunft daran denken. Dann fügte er hinzu, wenn ich heute zum Sohr-Gebet komme, zum Mittagsgebet und Sheikh Yaqub Ali Sahib ebenfalls anwesend ist, dann erinnere mich daran. In jenen Tagen wurde die Mubarak-Moschee erweitert und das Gebet wurde in dem Haus verrichtet, das Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib gehörte. Als ich zum Sohr-Gebet ging, berichtet er, und Huzur erschien, hatte ich noch nichts gesagt. Da sah er mich und sagte von sich aus, eine Frau aus dem Hause von Mirza Nizamuddin war hier und ich habe ihr eine Nachricht übermitteln lassen. Du wirst nun keine Schwierigkeiten mehr haben. Und tatsächlich sagte danach niemand mehr ein Wort zu mir und ich blieb noch eine ganze Weile in dem Haus. Als ich das Haus räumte, nachdem mir von Seiten der Anjuman ein Quartier zugeteilt worden war, änderte sich die Haltung dieser Frau völlig. Der verheißene Messias hatte ihr offenbar eine solche Güte erwiesen, dass sie nun sagte, sie wolle ihn nicht mehr gehen lassen, und sie weinte bitterlich und fragte, warum ziehst du aus? Zuvor hatte sie nur gestritten und nun, nach dem Verhalten des verheißenen Messias und der Güte, die er ihr erwiesen hatte,
war sie völlig verwandelt. Er schreibt, diese Güte und Freundlichkeit des verheißenen Messias wassalam, gegenüber einem einem seiner niedrigsten Diener ist bemerkenswert, obwohl er keinerlei Kontakt oder Umgang mit Mirza Nizamuddin Sahib hatte. Jeder weiß, dass die Beziehungen völlig abgebrochen waren, aber dennoch erwies er mir diese Gnade. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani berichtet, ich halte auch die Begebenheit von Mirza Muhammad Beg, dem Sohn von Mirza Ahmed Beg, Hoshiarpuri, fest. Die Beziehungen zur Familie von Mirza Muhammad Beg waren ebenfalls nicht gut, da diese Belastung der Beziehungen war rein und um des Wohlgefallens Allahs willen. Dies war die Familie von Ahmed Beg und Muhammadi Begum, die äußerst gottlos war und der Jamaat feindlich gesinnt war. Mirza Muhammad Beg wollte nach Jammu gehen und dort eine Anstellung finden, wofür er den verheißenen Messias um ein Empfehlungsschreiben von Hazrat Hakim ul-Ummat Hakim Nuruddin bat. Hazrat, der verheißene Messias, verfasste ohne Zögern den folgenden Brief, da er keine berechtigte Bitte ablehnte. Darin schrieb er: Mein werter Herr, Ihnen wird wohl bekannt sein, dass der junge Muhammad Beg, der sich bei Ihnen aufhält, der Sohn von Mirza Ahmed Beg ist, welcher aufgrund seiner Unwissenheit und Verblendung diesem Demütigen gegenüber große Feindschaft und Groll hegt. Es schadet nicht, wenn ich der Härte dieser Leute mit Milde begegne und den Lohn dafür ernte, gemäß Itfa Billah, die hier Ahsan. Also wehre ab auf eine Art, die beste ist, dass ich auf die beste Weise antworte und ihm Gutes tue. Warum sollte ich mir diesen Lohn nicht verdienen, indem ich diesem Befehl Allahs folge? Wie viele Briefe ich dieses jungen Muhammad Beg sind mit dem Inhalt eingetroffen, dass Maulvi Sahib mir eine Stelle bei der Polizei verschaffen möge. Nach diesem Brief half Hazrat Maulvi Sahib ihm eine Anstellung bei der Polizei zu bekommen. Aus diesen Begebenheiten wird deutlich, dass er stets bereit war, der Schöpfung Gottes in jeder Hinsicht Nutzen zu bringen und dass er niemals vor Freigebigkeit, Großmut sowie Fürsprache und Empfehlung zurückschreckte. Trotz dieser Eigenschaften mied er es, etwas zu geben, wenn er sah, dass es den Charakter von Verschwendung annahm. Es sollte keine Verschwendung stattfinden. Ebenso schreibt Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib, dass es in Qadian einen Mann namens Nihal Chand gab. Man nannte ihn Nihala, der ein Brahmane vom Stamme der Baharu Raj war. Nihal Chand Baharu Raj war ein Brahmane. In seiner Jugend war er ein Hindu, ein berüchtigter Prozesshansel. Bis zu seinem Lebensende blieb er fast in denselben Zustand. Er gehörte zu den Leuten, die der Familie von Hazrat Aqdas, dem verheißenen Messias, stets mit Opposition und Bosheiten begegnete. Zudem hielt er sich oft bei den Feinden der Jamaat auf. Gegen Ende seines Lebens verschlechterte sich seine finanzielle Lage dramatisch, sodass es ihm manchmal schwer fiel, selbst seine täglichen Grundbedürfnisse zu decken. Das Essen und Trinken wurde ihm zur Last. Eines Tages kam er an die Tür von Hazrat Aqdas, bat um ein Treffen und ließ sich anmelden. Er war ein Feind, aber solche Leute kennen eben keine Scham. Wie dem auch sei, er erschien an seine Tür. Sein Wunsch nach einem Treffen wurde gemeldet und Hazrat Sahib kam sogleich heraus. Er grüßte und begann, seine Geschichte zu erzählen. Seine Heiligkeit tröstete ihn nicht nur, sondern holte einen Betrag von 25 Rupien, legte ihn in seine Hand und sagte: Komm vorerst damit über die Runden, und wenn du wieder Bedarf hast, lass es mich wissen. So wurde es fortan zur Gewohnheit für diesen Mann, alle 1 bis 2 Monate zu kommen und einen ansehnlichen Betrag für seine Bedürfnisse von ihm entgegenzunehmen. Er nahm jedoch nicht nur von seiner Heiligkeit Geld, sondern hatte sich auch von Hazrat Khalifatul Masih I. unter einem bestimmten Versprechen einen stattlichen Betrag als Darlehen geliehen. Als die Frist für dieses Versprechen verstrichen war, ließ Hazrat Khalifatul Masih I. ihn auffordern, das Geld zurückzuzahlen. Doch er tat dies mit einer beiläufigen Ausrede ab. Schließlich, so erzählt der Überlieferer, forderte mich Hazrat Khalifatul Masih I. auf, fordere du es von ihm ein.
Als ich ihn darauf ansprach, erzählte er die oben erwähnte Geschichte, die gerade geschildert wurde, und fügte hinzu: Maulvi Sahib schickt immer wieder Leute, aber Mirzaji gibt mir stets Geld und davon bestreite ich meinen Lebensunterhalt. Als ich zurückkam und Hazrat Khalifatul Masih I. die Sachlage schilderte, sagte er: Gut, sag ihm nun nichts mehr. Hazrat Khalifatul Masih I. forderte danach ebenfalls nichts mehr von ihm. Ebenso gab es einen Mann namens Pandit Baij Nath. Der Überlieferer sagt: Mir ist bekannt, dass Hazrat ihm gegenüber einige Male ebenfalls gütig war, obwohl dessen Verhalten nicht gut war. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, dass der Reverend Walter M.E., der Sekretär von YMCA und ein Geistlicher war, in seinem englischen Buch The Ahmadiyya Movement schrieb, er verfasste das Buch Ahmadiyya Movement. Darin äußerte er folgende Ansicht über den verheißenen Messias. Es ist in jeder Hinsicht bewiesen, dass Mirza Sahib in seinen Gewohnheiten ein schlichter Mann war und großzügige Gefühle hegte. Sein moralischer Mut, den er angesichts der harschen Opposition und Verfolgung durch seine Gegner bewies, ist wahrlich lobenswert. Nur eine Person mit einer derart magnetischen Anziehungskraft und einem so überaus angenehmen Charakter konnte die Freundschaft und Loyalität von Menschen gewinnen, von denen mindestens 2 in Afghanistan für ihren Glauben ihr Leben opferten. Hierbei handelt es sich um die Märtyrer von Afghanistan. Auch er hat sie erwähnt. Er fährt fort, dass es einzig dem Verhalten des verheißenen Messias zuzuschreiben war, dass sie dem Saum von Mirza Sahib nicht losließen. Als ich einige alte Ahmadis nach dem Grund fragte, warum sie Ahmadi geworden seien, nannten die meisten als Hauptgrund den persönlichen Einfluss von Mirza Sahib und seine fesselnde und anziehende Persönlichkeit. Auch in öffentlichen Zusammenkünften pflegte er zu sagen, dass er bereit sei, selbst die Ausgaben der Gegner zu tragen, wenn sie kämen und ihn Fragen stellten, um ihre Zweifel zu beseitigen. So schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib diesbezüglich: Mia Fakhruddin Sahib Multani erzählte mir, zur Zeit des verheißenen Messias kam mein Vater erst einmal hierher. Er war ein erbitterter Feind und sprach schlecht über ihn. Auch als er hier ankam, sprach er sehr hitzig. Schon als er in Multan war, pflegte er zu sagen: Sollte ich jemals auf Mirza treffen, werde ich ihm, Gott bewahre, Verfluchungen ins Gesicht schleudern. Also ich werde ihm direkt ins Gesicht sagen, was ich hier sage. Nun gut, ich brachte ihn zu Hazrat Sahib. Als Huzur rauskam, so erzählte er, stand mein Vater sogleich voller Respekt auf und trat dann völlig eingeschüchtert zurück und setzte sich. In der Versammlung waren damals auch andere Leute anwesend. Ohne dass eine Frage gestellt wurde, begann Huzur im Sitzen eine Ansprache und sagte: Viele Male, unzählige Male wünschen wir uns, dass die Leute zu uns kommen, uns zuhören und uns Fragen stellen. Wir sind sogar bereit, für ihre Ausgaben aufzukommen. Doch erstens kommen die Leute nicht und wenn sie kommen, sitzen sie stumm da und reden erst hinter unserem Rücken. Kurzum, Huzur sprach sehr ausführlich, übermittelte die Botschaft und ermutigte ihn mehrmals, das Wort zu ergreifen. Mein Vater ist eigentlich sehr redegewandt, doch es war, als sei sein Mund versiegelt worden. Er konnte kein einziges Wort herausbringen. Als wir uns erhoben und gingen, fragte ich ihn: Warum haben Sie dort nichts gesagt? Er gab keine Antwort und wich der Sache im Gespräch aus. Jedenfalls sagt Mia Fakhruddin Sahib: Hazrat Sahib hatte meinen Vater in seiner Ansprache nicht direkt angesprochen, sondern eine allgemeine Rede gehalten. Doch bedauerlicherweise verließ auch Mia Fakhruddin Sahib während des zweiten Kalifats die Jamaat. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib berichtet, dass Safia Begum, die Tochter des verstorbenen Maulvi Abdul Qadir Sahib Ludhianvi, die Lehrerin an der Nusrat High School war, ihm erzählte, dass einmal ein Bettler durch ein Fenster um ein Hemd bat. Ein Bettler kam und bat um ein Hemd. Hazrat Sahib zog sein eigenes Hemd aus und reichte es dem Fakir durch das Fenster. Ihr verstorbener Vater, der dies beobachtete, sagte: Allah, Allah, was für eine Freigebigkeit erweist er da. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib berichtet, dass Rasul Bibi Saiba, die Ehefrau des verstorbenen Hafiz Hamid Ali Sahib und die Schwiegermutter von Maulvi Abdur Rahman Sahib Fazil Jatt,
Er erzählte, unsere gesamten Ausgaben für Nahrung und Kleidung wurden von Husur getragen. Einmal ließ Husur aus einem Stoff eine Weste für sich und eine für Hafiz Hamid Ali Saib anfertigen. Zwei identische Westen. Es, es war Winter und ich sagte zu Hafiz Saib, dass ich friere, wenn ich morgens für das Tahajjud-Gebet aufstehe und das Essen für das Fasten koche. Hafiz Saib gab mir daraufhin die warme Weste, die Husur für ihn hatte anfertigen lassen. Die warme Weste, die Husur für ihn machen ließ, gab er sie mir zum Tragen. Als ich sie anhatte und im Ofen im Herd das Feuer anmachte, trat Husur ein. Er fragte Rasul Bibi, hast du etwa meine Weste gestohlen? Er sagte es scherzhaft. Ich antwortete, Husur, alles gehört Ihnen. Wir essen von dem Ihren und kleiden uns von dem Ihren. Daraufhin lachte Husur und sagte, esst und trinkt reichlich. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Saib berichtet, dass es seine Gewohnheit war, alles, was er jemandem gab, nicht aus Prahlerei zu geben, sondern allein um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen und aus Mitgefühl für die Schöpfung Allahs. Aus diesem Grund gab er meist auf sehr verborgene Weise und manchmal auch ganz offen, um andere zu motivieren und ihnen eine praktische Lektion zu erteilen. Zu seinen Methoden des verborgenen Gebens gehörte es, dass er die Gaben manchmal so überreichte, dass selbst der Empfänger es kaum bemerkte. In diesem Zusammenhang, so sagt er, erzähle ich eine Begebenheit über Munshi Muhammad Nasib Sahib, der sich heute von Qadian abgewandt und zurückgezogen hat. Er kam damals als Weise nach Qadian und erhielt dort seine Bildung unter der Barmherzigkeit und Güte von seiner Heiligkeit. Die gesamte Last seiner Ausgaben und Bedürfnisse trug die Jamaat. Als er heranwuchs und heiratete, wurde er als Schreiber im Büro einer Zeitung in Lahore angestellt und kehrte später nach Qadian ins Badr-Büro zurück, wo er für 12 Rupien im Monat arbeitete. Als Hazrat Khalifatul Masih II. Seinen ersten Sohn Nasir Ahmed schenkte, er verstarb später, benötigte der verheißene Messias wassalam, für den verstorbenen Nasir Ahmed eine Amme, eine Frau, die das Kind stillt und aufzieht. Er erzählt, ich schlug Sheikh Mahmud Saib vor, biete doch in einer solchen Situation die Dienste deiner Frau an. Das ist eine Gelegenheit von Hum Kurma wa Hum Sawab, also eine Aufgabe, die sowohl Genuss als auch göttlichen Lohn bringt. Diese doppelte Aufgabe wird dir zugute kommen. Sheikh Saib wusste meinen Ratschlag sehr zu schätzen. Er hielt diese Gelegenheit und seine Frau wurde damit beauftragt, den jungen Sahibzada Nasir Ahmed zu stillen. In diesem Zusammenhang fragte der verheißene Messias beiläufig, welches Gehalt Sheikhs Mahmud Nasib Saib beziehe. Als er erfuhr, dass es nur 12 Rupien waren, spürte er, dass man mit einem derart geringen Gehalt wohl kaum auskommen könne. Obwohl es eine sehr günstige Zeit mit niedrigen Lebenshaltungskosten war, empfand seine Heiligkeit dies so. Eines Tages warf er im Vorbeigehen ein Bündel mit 20 bis 25 Rupien in ihr Zimmer. Sheikh Saib dachte zunächst, er wisse nicht, was das für Geld sei. Schließlich fand er heraus, dass seine Heiligkeit es aus Mitgefühl für seine finanzielle Enge dorthin gelegt hatte, damit er keine Schwierigkeiten mehr habe und bequem leben könne. Daraufhin verwendete er dieses Geld, um Schmuck anzufertigen zu lassen, da ihre Bedürfnisse an Essen und Trinken zu dieser Zeit durch den großzügigen Tisch von Hazrat, dem verheißenen Messias, gesichert waren. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Saib schreibt weiter, dass es nicht nur seine Gewohnheit war, einen Bittsteller nie abzuweisen, sondern er auch die Nöte mancher Menschen spürte und ihnen zu helfen, bevor sie überhaupt um etwas baten. Er berichtet von einer Begebenheit vom 28. Oktober 1904. Noch vor dem Fajr-Gebet gab er einem aufrichtigen Auswanderer einen Geldbetrag. Es waren etwa 800 oder 1000 Rupien mit den Worten, es ist Winter, sie werden Kleidung brauchen. Es hatte von Seiten dieses Auswanderers keine Bitte gegeben. Der verheißene Messias hatte seine Bedürfnisse selbst gespürt und ihm diese Summe überreicht. Und dies war kein Einzelfall, sondern geschah viele Male. Oftmals behandelte er bedürftige Menschen im Verborgenen auf diese gütige Weise und dabei machte er keinen Unterschied zwischen Freund und Feind, Hindu oder Muslim. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Saib schreibt,
dass es zu den Gewohnheiten des verheißenen Messias sallam gehörte, dass er manchmal die Not und das Bedürfnis von jemandem spürte und nicht auf dessen Bitte oder Äußerung wartete, sondern die Hilfe von sich aus anbot. Hierzu berichtet der ehrenwerte Sheikh Fateh Mohammed Saib, ein pensionierter Inspektor aus dem Staat Kashmir, der über einen langen Zeitraum zu den regelmäßigen Besuchern des verheißenen Messias sallam gehörte. Wann immer ich zu Hazrat kam, war er stets bereit, meine Reisekosten zu übernehmen. Da ich jedoch keinen Bedarf hatte, nahm ich das Geld nie an. Doch die Freigebigkeit von Hazrat war so überwältigend, dass er es stets unaufgefordert anbot. Und das geschah nicht nur mir. Er bedachte die meisten Menschen auf diese Weise. Manchmal kamen Leute aus Syrien und Arabien und er gab ihnen oft beträchtliche Summen als Reiseproviant, weil Huzur wusste, dass sie aus weiter Ferne angereist waren. Ebenso schreibt Sheikh Yaqub Ali Saib, dass oft auch solche Bittsteller kamen, die nicht offen um etwas baten, sondern einen Zettel schrieben und abgaben, sodass niemand erfuhr, dass sie überhaupt eine Bitte geäußert hatten. Doch wenn seine Heiligkeit von drinnen etwas für den Bittsteller herausschickte, wurde es bekannt, oder manchmal, wenn er ins Haus ging, sagte er, wartet, ich komme gleich. Und manchmal blieben ihm dem Gedanken, dass Hazrat Saib gleich zurückkommen würde, nur um dann festzustellen, dass er dem Bittsteller den gewünschten Gegenstand, sei es Bargeld oder Kleidung, brachte. Hazrat Munshi Zafar Ahmad Saib berichtet, dass Miaji Nizamuddin Ahmadi, ein Bewohner von Kapurthala, ein überaus armer Mann war. Er ging zu Fuß nach Qadian und überreichte Huzur 2 Annas als Opfergabe. Huzur nahm die 2 Annas mit den Worten Jazakallah entgegen. Nach einigen Tagen wollte Nizamuddin Saib wieder aufbrechen. Da sagte Huzur, wartet. Er ging ins Haus, holte 7 oder 8 Rupien und überreichte sie Miaji Nizamuddin. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Saib schreibt, dass Munshi Zafar Ahmad Saib aus Kapurthala ihm schriftlich mitteilte, Munshi Ali Gohar Saib war bei der Post in Kapurthala angestellt. Seine Rente betrug 2,5 Rupien. Nach seiner Pensionierung wurde sein Auskommen sehr knapp. Er zog an seinen Wohnsitz nach Jalandhar, wo sein Haus war. Er schrieb mir einen Brief und bat mich, ihn mitzunehmen, wenn ich nach Qadian reiste. Er war ein sehr aufrichtiger Ahmadi. Er erzählt, als ich mich also auf den Weg nach Qadian machte, fuhr ich nach Jalandhar, um ihn abzuholen. Er war ein überaus bescheidener und gastfreundlicher Mann. Er ließ ein aufwendiges Essen für mich kochen und später erfuhr ich, dass er irgendein Gefäß verkauft hatte, um die Mittel für die Bewirtung aufzubringen. Das war der Zustand dieser Gefährten, die durch ihn erzogen worden waren. Ich kaufte jedenfalls selbst das Ticket für Munshi Ali Gohar Saib. Er bestand darauf, mir den Fahrpreis zurückzuzahlen. Doch ich sagte ihm, geben Sie das doch Hazrat Saib. Ich kannte ja seine Umstände. Ich bezahlte das Ticket aus meiner eigenen Tasche. Und als er hartnäckig darauf bestand, sagte ich, dann ist es in Ordnung. Geben Sie diese Rupien dem verheißenen Messias sallam. Daraufhin überreichte er Hazrat Saib die 2 Rupien. Als wir nach 8 oder 10 Tagen Aufenthalt um Erlaubnis zur Heimreise baten, gewährte Huzur sie und sagte zu Munshi Saib, warten Sie bitte einen Moment. Dann brachte er 10 oder 15 Rupien und gab sie Munshi Saib. Munshi Saib begann zu weinen und sagte, Huzur, ich wollte eigentlich dienen, doch nun nehme ich von Huzur. Hazrat Saib wandte sich an mich und sagte, er ist Ihr Freund, sprechen Sie ihm gut zu. Als ich ihm dann zugeredete und sagte, dass in dem, was der verheißene Messias sallam gegeben hat, Segen liegt und er es annehmen solle, nahm er es an und wir machten uns auf dem Rückweg. Dabei kannte Hazrat Saib die Lebensumstände von Munshi Saib überhaupt nicht. Hazrat Munshi Zafar Ahmad Saib schreibt ebenfalls, dass seine Heiligkeit den großen Wert auf den Trost und die Ermutigung seiner Diener legte und dafür selbst jede erdenkliche Aufopferung und Hingabe praktisch vorlebte. Eines Tages, so erzählt er, war Eid, mein Zafar, das Tuch für den Turban, den man auf den Kopf trägt, war nicht sauber. Da wir, wenn wir kamen, uns meist nur 1 oder 2 freie Tage genommen hatten. Doch wenn wir nach Qadian kamen, wies Huzur uns an, bleibt noch einige Tage hier. Dann dachten wir nicht mehr daran, zu unserer Arbeitsstelle zurückzukehren und blieben. So brach einmal der Tag des Eid-Festes an, als wir gerade dort waren und ich hatte nur einen einzigen Safa, also das Kopftuch für den Turban, mitgebracht. Dieser war schmutzig geworden. Ich wollte auf den Bazar gehen und einen neuen kaufen. Als ich gerade auf dem Weg zum Bazar war,
sah er mich. Seine Einsicht war eine von Gott gegebene Einsicht. Er fragte, wohin gehen Sie? Ich antwortete, es ist Eid, mein Zaffer ist schmutzig und ich gehe auf den Bazar, um einen zu kaufen. Sogleich genau dort stehend, nahm er seinen eigenen gesegneten Turban ab, reichte mir seinen Turban und sagte, wenn er Ihnen gefällt, nehmen Sie ihn, ich werde mir einen anderen binden. Welchen Eindruck diese Liebe und Zuneigung auf mich machte, lässt sich nicht in Worte fassen. Voller Ehrfurcht nahm ich den Turban entgegen. Er ging ganz ungezwungen ins Haus zurück und kam später mit einem anderen Turban heraus. Hazrat Mia Khairuddin Sahib berichtet, einmal, als Hazur noch keinen Anspruch erhoben hatte, fand die Hochzeit seines älteren Bruders statt. Und er hatte einige Ziegen bringen lassen. Ein Mann aus Nangal Barabanan pflegte sie zu hüten. Eines Tages war Hazur spazieren, als er auf dem Weg den Mann sah, der die Ziegen hütete. Sein Sohn war bei ihm und dieser Sohn war barfuß. Hazur sah ihn und fragte, mein Junge, du läufst hier barfuß herum. Stechen dich nicht die Dornen? Er antwortete Hazur, ich habe keine Schuhe und mein Vater ist arm, er kann mir keine kaufen. Hazur zog einen seiner Schuhe aus und sagte, zieh ihn an und schau, ob er passt. Der Junge entschuldigte sich und fragte, wie er denn seine Schuhe tragen könnte. Hazur sagte nein und forderte ihn beharrlich auf, sie anzuziehen. Als der Junge einen anprobierte, sagte Hazur, ja, das ist okay, er passt dir. Dann zog er den zweiten Schuh aus und sagte, zieh diesen auch an. Der Junge zog auch diesen an, worüber sich Hazur sehr freut. Der Junge zog auch diesen an, worüber sich der Junge sehr freute und sagte, gut, jetzt ist es in Ordnung, benutze sie von nun an. So kehrte er barfuß nach Hause zurück. Dies geschah zu einer Zeit, als Hazur vielleicht 20 oder 30 Jahre alt war. Seine Heiligkeit, der verheißene Messias wassalam, war in Nachfolge seines Wohltäters und Führers, des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die Verkörperung von Kraft, Freigebigkeit und Großmut. Dennoch sehen wir manchmal auch, dass er es aus Weisheit und Zweckmäßigkeit ablehnte, eine Bittsteller etwas zu geben. So schreibt wiederum Sheikh Yaqub Ali Saib, dass er sich im Jahre 1889, dem Jahr des Beth, in Ludhiana aufhielt. Bei einer Gelegenheit kam ein Bettler zu ihm und erzählte, dass sein Verwandter von ihm gestorben sei. Er sagte, er habe keine Mittel für das Leichentuch und das Begräbnis und er hatte einige Silber- und Kupfermünzen in einer Schale bei sich, um zu zeigen, wie viel er bereits durch Bettelei zusammengetragen hatte, um damit sein Auskommen zu sichern und das Begräbnis zu finanzieren. Aber dass er noch mehr benötige. Der verheißene Messias wassalam, wandte sich an den ehrwürdigen Qazi Khwaja Ali Sahib, der ein äußerst aufrichtiger, auf dem Weg seiner Heiligkeit aufopferungsvoller Ältester war, und sagte, Qazi Sahib, gehen Sie mit ihm und besorgen Sie die Ausrüstung für das Leichentuch. Er sagte ja, er müsse die Beerdigung arrangieren. Also was auch immer für das Leichentuch benötigt wird, erfüllen Sie all diese Bedürfnisse. Es war nicht die Gewohnheit des verheißenen Messias wassalam. Normalerweise gab er einfach, wenn jemand bat. Aber hier, so berichtet er, erlebten wir etwas Neues, das gegen seine Gewohnheit sprach. Normalerweise gab er das, was für angemessen hielt. Diese Anweisung verwunderte auch die anwesenden Diener. Qazi Sahib fragte ebenfalls nicht, was er ihm geben solle, sondern schloss sich ihm sofort an und sagte, komm Bruder, ich werde mitkommen und alles organisieren. Der Bettler nahm Qazi Sahib mit und sie ging los. Kurze Zeit später kam Qazi Sahib lachend zurück und berichtete, Hazrat, das war ein großer Betrüger. Unterwegs fing er an, mich anzuflehen und mir zu schmeicheln. Um Gottes Willen, gehen Sie nicht mit. Geben Sie mir einfach, was Sie mir geben wollen. Ich erwiderte, mir wurde befohlen, selbst mitzukommen. Was immer du hast, gib es mir und ich werde die restlichen Kosten übernehmen. Als er schließlich sah, dass ich mich nicht abbringen ließ, faltete er die Hände, zeigte Reue und sagte, niemand ist gestorben und es gibt keinen Bedarf für ein Begräbnis. Das ist mein Beruf. Ich stelle mich jetzt nicht bloß. Geh zurück und lass mich in Ruhe. Ich werde diese Arbeit in Zukunft nicht mehr tun. Das war also der Zustand mancher Bettler. Als Ghazi Sahib diese Geschichte erzählte, rief sie natürlich ein Lachen hervor. Aber Husurs Einsicht eines Gläubigen und seine Tugend zeigten eine bemerkenswerte Wirkung. Er dachte gut von ihm und wies ihn nicht ab, sondern wählte einen Weg, der zu seiner Besserung führte, ohne dass er ungerechtfertigt Geld ausgeben musste. Eine ähnliche Begebenheit oder vielleicht genau diese hat seine Heiligkeit, der verheißene Messias wassalam, auch selbst erzählt. Ein Bettler kam in Ludhiana zu mir und behauptete, jemand sei gestorben und er sammle Geld für das Leichentuch. Es fehlten ihm noch 4 Annas.
Jemand sagte, man solle sich erst ansehen, wo der Leichnam sei, und ihm dann helfen. Als dieser Mann mitging, lief der Bettler nach ein paar Metern davon, denn es war alles eine Lügengeschichte. Auf die gleiche Weise kam einmal von irgendwoher ein Brief, in dem es hieß, wir möchten eine Moschee bauen und bitten Sie als Segen ebenfalls um eine Spende. Seine Heiligkeit sagte, wir könnten etwas geben und das wäre keine große Sache. Aber während wir selbst überaus wichtige und unerlässliche Ausgabenprojekte haben, erscheint es gegenüber diesen als Verschwendung, sich an derartigen Ausgaben zu beteiligen. Wie könnten wir da mitmachen? Die Moschee, die Gott hier erbaut, ist eben jene Aqsa-Moschee. Sie hat absoluten Vorrang. Die Menschen sollten jetzt Geld für sie schicken, um an den Segnungen teilzunehmen. Er fügte hinzu, unser Freund ist derjenige, der unsere Worte annimmt und nicht derjenige, der seinem eigenen Anliegen Vorrang gibt. Dann gab er das Beispiel von Hazrat Imam Abu Hanifa. Ein Mann kam zu Hazrat Imam Abu Hanifa und sagte, wir wollen eine Moschee bauen. Bitte spenden Sie auch etwas dafür. Er entschuldigte sich und sagte, ich kann zu diesem Zeitpunkt nichts geben. Dabei hätte er, wenn er gewollt hätte, sehr viel geben können. Der Mann entgegnete, wir verlangen ja nicht viel von Ihnen. Geben Sie uns nur eine Kleinigkeit als Segen. Schließlich gab er ihm eine Münze im Wert von etwa 2 Annas, eine kleine Münze. Am Abend kam dieser Mann mit der Münze zurück und sagte, Eure Heiligkeit, diese Münze hat sich als unecht erwiesen. Darüber freute sich Imam Abu Hanifa sehr und sagte, das ist sehr gut. Um ehrlich zu sein, wollte ich dir ohnehin nichts für den Bau eurer Moschee geben. Es gibt viele Moscheen und mir erscheint dies als Verschwendung. Ihr verrichtet eure Gebete nicht, sondern baut Moscheen nur für den Schein. Er gab Kindern auch, so wie sie es ersehnten. So schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Saib, dass Bibi Rani Musia, die Mutter von Aziza Begum und Ehefrau von Hakim Muhammad Umar Saib aus Qadian, berichtete, ich hatte 1901 brieflich das Bett abgelegt. Da meine Tochter Aziza Begum, die Ehefrau von Hakim Muhammad Umar Saib, sich in Qadian aufhielt, verspürte ich 1902 ebenfalls den Wunsch, nach Qadian zu kommen. Ich hatte meine kleine Tochter bei mir. Wenn Hazrat Saib morgens auf seinem Spaziergang in Richtung der Gärten ging, begleite ich ihn oft. Wegen meines fortgeschrittenen Alters und der vergangenen Zeit habe ich nicht viele Sachen in Erinnerung, schreibt sie. Aber in eine Sache erinnere ich mich gut. Eines Morgens, als seine Heiligkeit gerade beim Essen war, kam ich ebenfalls hinzu. Meine kleine Tochter fing an zu weinen. Seine Heiligkeit fragte nach dem Grund und ich sagte, sie mischte Brot. Er ließ sogleich Brot bringen und gab es ihr. Doch das Mädchen beruhigte sich nicht und weinte weiter. Als Hazur erneut fragte, antwortete ich, sie mischte das Brot, das Hazur gerade isst. Da gab Hazur ihr genau jenes Brot, von dem er selbst aß. Das Mädchen nahm dieses Stück Brot, das nur noch klein war, schwieg und begann zu essen. Wenn er andere für sich arbeiten ließ, achtete er stets auch auf deren Wohlbefinden. Dr. Itaddin Saib erzählt, als Hazrat Mir Muhammad Ishaq Saib noch ein Kind war, ging er einmal nach draußen weg. Als der verheißene Messias a.s. davon erfuhr, machte er sich sofort große Sorgen. Er schickte seinen Diener ins Internat und ließ nach besonders schnell rennenden Internatsschülern rufen. Die Schüler, die dort lernten, wurden herbeigerufen. Zu jener Zeit war der ehrenwerte Bhai Abdur Rahim Saib, ein Konvertit, der Superintendent des Internats. Er schickte mich und 3 oder 4 andere Jungen los und machte meine Wenigkeit zum Anführer oder Kapitän dieser Gruppe. Als wir vor Huzur traten, sagte er voller Mitgefühl, ich habe euch Mühe bereitet und euch rufen lassen und ihr müsst für diese Aufgabe losziehen. Es könnte sein, dass ihr länger braucht, viel herumlaufen müsst und dabei hungrig werdet. Daraufhin gab er mir viele Brote und reichte mir als Beilage ein Linsengericht, das er selbst gebracht hatte, und übergab es uns, da wir uns auf die Suche machten und unterwegs darauf angewiesen sein könnten. Er berichtet weiter, jedenfalls, als wir gerade aufbrechen wollten, kam der ehrwürdige Sheikh Yaqub Ali Saib Irfani und brachte mir Mir Saib mit.
Er war aufgefunden worden, weshalb wir nicht mehr losgehen mussten. Doch diese Begebenheit zeigt die große Barmherzigkeit und die von Huzur gegenüber seinen Dienern. Hazrat Muhammad Din Sahib, der Sohn von Baru Sahib, der in dem an Qadian grenzenden Dorf Qadirabad lebte, berichtet, oftmals brachte seine Heiligkeit Essen und dergleichen von zu Hause mit, aß in der Moschee unseres Dorfes und ließ auch uns daran teilhaben. Auch die Rückzahlung eines Darlehens an die Ehefrau ist eine Pflicht. In der letzten Freitagsansprache hatte ich die Begebenheit erzählt, dass die Ausgaben für die Gästeküche stark gestiegen waren und der verheißene Messias a.s. den Schmuck von Hazrat Ammajan verkauft hatte, um diese Ausgaben zu decken. Daraufhin stellte mir letzte Woche jemand die Frage, bedeutet das, dass der Schmuck, der eigentlich der Ehefrau gehört, im Bedarfsfall von Ehemann vereinnahmt und ausgegeben werden kann? Hierzu sei klargestellt, dass der verheißene Messias die stets als Darlehen aufnahm und es wieder zurückzahlte. Es gibt dazu noch eine weitere Überlieferung. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Saib berichtet, dass Rasul Bibi Saiba, die Witwe von Hazrat Hamid Ali Saib, erzählte, als eine Hungersnot herrschte, lieh sich der verheißene Messias Geld von Hazrat Mu'minin, Hazrat Ammajan. In der vorigen Geschichte war ebenfalls von einem Darlehen oder einem Pfand die Rede. Als das Pfand ausgelöst wurde, hatte er dieses selbst zurückgezahlt. Jedenfalls erzählte sie, er lieh sich Geld, verkaufte Weizen und deckte damit die Haushaltskosten. Er kaufte Weizen, finanzierte den Haushalt und bezahlte auch die Ausgaben der Gästeküche. Es war ja nicht nur für den eigenen Haushalt, denn sehr viel Essen für das Langar wurde bei ihm zu Hause gekocht. Danach ließ er sich durch Hafiz Hamid Ali Saib von Chaudhry Rustan Ali Saib 500 Rupien und einige Gefäße mit Butter bringen. Als das Geld eintraf, zahlte er das Darlehen an Hazrat Mu'minin zurück. Sie berichtet weiter, ich sah viele Male, wie Hafiz Saib säckeweise Rupien brachte, denn in jenen Tagen herrschte eine Hungersnot und es bestand großer Bedarf. Ich musste diese Säcke nachts bewachen. Das war oft finanzielle Unterstützung seitens der Leute. Jedenfalls gilt, wenn er sich von Hazrat Ammajan oder jemand anderen etwas lieh, so gab er es stets zurück. Hazrat Baburullah Muhammad Saib berichtet, in Qadian kamen manchmal Bäuerinnen zu Huzur, deren Hände voller Kuhmist waren und die völlig verschmutzte Kleidung trugen und sagten, Mirzaji, unser kleines Mädchen ist krank geworden, sie kommt nicht zu sich und hat hohes Fieber. Dann zeigten sie auf ihre Hände und fügten hinzu, sehen Sie, wir haben uns nicht einmal die Hände gewaschen, bevor wir kamen. Einmal kam eine Frau, die gerade bei der Arbeit gewesen war und deren Hände voller Kuhmist und Schmutz waren, zu Huzur und sagte, meine Tochter ist krank, sie hat sehr hohes Fieber und ist völlig ohnmächtig. Er fragte sie, hast du ein Gefäß mitgebracht? Mit ihren mit Kuhmist bedeckten Händen reichte sie Huzur eine Tonschale. Huzur nahm die Schale, füllte sie mit Rosenwasser, gab etwa 5 Ritti, Maßeinheit 8 Ritti entspricht ca. 1 Gramm, Moschus hinein und sagte, gib ihr zweimal jeweils eine halbe Schale mit dieser Medizin ein. Und er fügte hinzu, lass mich danach wissen, wie es dem Mädchen geht. Er zeigte auch den Armen gegenüber großes Wohlwollen und Gnade. Hazrat Sheikh Mahmud Nasib Sahib erzählt, als ich einmal in Not war, schrieb ich an seine Heiligkeit und bat ihn, mir 10 Rupien als Darlehen zu schicken, die ich in 2 Raten zurückzahlen würde. Er schickte sie mir umgehend. Es war ohnehin seine Gewohnheit, niemals eine Bitte abzuschlagen. Und wir haben auch gesehen, dass er keine Rückzahlung einforderte. Wenn ihm jemand das Geliehene zurückbringen wollte, pflegte er zu sagen, nein, unser Vermögen und euer Vermögen sind eins. Behaltet es für euch. Dies war seine Gewohnheit. Es gibt auch eine Begebenheit über den Segen im Essen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Saib schreibt, dass Mia Abdullah Sahib Sunnori erzählte, einmal hatte der verheißene Messias einige Gäste eingeladen und zu Hause Essen für sie zubereiten lassen. Doch genau zu der Zeit, als das Essen serviert werden sollte, kam noch einmal die gleiche Anzahl an Gästen hinzu und die Mubarak-Moschee überfüllte sich mit Gästen. Es war eine kleine Moschee. Hazrat Saib schickte eine Nachricht ins Haus, dass weitere Gäste eingetroffen seien und man mehr Essen schicken solle. Es war für ihn undenkbar, dass jemand an seinem Tisch saß, einige aßen und andere nichts bekamen.
Das widersprach seiner Natur und seiner Freigebigkeit. Er wollte jedenfalls alle bewirten. Daraufhin rief Hazrat Bibi Saiba, Hazrat Ammajan, Hazrat Saib ins Haus und sagte, das Essen ist nur wenig. Es wurde lediglich für die wenigen Gäste zubereitet, für die sie ursprünglich Bescheid gegeben hatten. Sie sagte weiter, das restliche Essen reicht vielleicht irgendwie aus, wenn man es gut einteilt, aber vom Sirda, süßer Reis, ist sehr wenig da. Was sollen wir damit machen? Sie schlug selbst vor, soll ich den Sirda lieber gar nicht erst rausschicken und nur das übrige Essen servieren? Hazrat Saib entgegnete, nein, das ist nicht richtig. Bring den Topf mit Sirda zu mir. Dann legte Hazrat ein Tuch über diesen Topf, führte seine Hand unter dem Tuch hindurch, tauchte seine Finger in den Sirda und sagte, nun teilt das Essen für alle aus. Gott wird Segen hineinlegen. Mir Abdullah Sahib berichtet, der Sardar wurde für alle serviert. Alle aßen davon und es blieb sogar noch etwas übrig. Mir Abdullah Sahib fügte hinzu, die Einzelheiten aus dem Haus hat mir Hazrat Sahib selbst erzählt, dass er ins Haus gerufen wurde, dies so gesagt wurde, er entsprechend handelte und Allah, der Erhabene, daraufhin diesen Segen offenbarte. Zwangslos ließ er seine Freunde auch saisonale Früchte kosten und reichte sie ihnen direkt an. Er war immer ein Gebender. Hazrat Mumtaz Ali Sahib Siddiqui erzählt, ich erinnere mich, dass es im Garten eine erhöht gebaute Sitzfläche gab, die inzwischen wieder instand gesetzt wurde. Saß Husur oft mit seinen Freunden. Manchmal saßen die dort und aßen saisonale Früchte. An eine Gelegenheit erinnere ich mich genau. Husur reichte mir mit seiner barmherzigen Hand 2 Mangos und verteilte ebenso an die anderen Freunde jeweils 2 Mangos. Dies waren einige Begebenheiten seiner Großzügigkeit und Güte, die er in Nachahmung seines Meisters, des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, vorlebte. Und von dieser Güte und Freigebigkeit profitierten sowohl die eigenen als auch die fremden Menschen, ja, sogar Feinde. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر